Zahlen uns denen nur beide. Die können euch eigentlich mal. Das finde ich noch chillig, dass die Söldnertruppe eigentlich überall kannst heilen. Also eben sonst, wenn die Stadtleute kannst du nicht heilen, sonst. Pikenier sind eigentlich schlecht. Ich noch ein bisschen mehr von denen und Kanonen. So. Und ich wollte mal einen Waffenstillstand. Oder was soll werden? Weißt du, es ist so. England als Verbündete, ja. Nee. Aber es ist gleich eigentlich unlogisch, weil eben, ich bin so viel stärker als sie und logischerweise müssen sie eigentlich sagen, hey, lass jetzt tun wir doch den Krieg beenden oder so etwas. Aber nein, sie machen es nicht. Das ist schon leicht, ich weiß auch nicht, seltsam, findest du nicht? Das ist echt nicht logisch. Sie sind genau gleich weit jetzt. Kaufmann, Langsam mal eine Armee da unten bauen, damit kannst du runtergehen. Bin ich dran. Ich kann da schon ein bisschen. Meinst du, die lange da? Ein bisschen von denen. Ja, sollte ja. Okay. Weißt du, ich kann den gar nie irgendwie. Ich weiß auch nicht. Ja, lueg, Verbündete, Frankreich, Venedig, Dänemark, sind alles die vorbei. Kein Wunder, nehmen sie es nicht an. Dann lebt wohl. Yeah. So Noobs, wirklich. Hinterhältiger Verrat, wer? Mich hat ein Diplomat verraten. Okay. Ist mir ziemlich scheißegal. Und Timuriden, die besten. Ich komme 11.000 pro Runde über und ich habe 22% von Timuriden. Was läuft falsch? 33.000 und die haben schon keine Region. Fühlt sich mich missachtet. Loyalität. Oh. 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 Der schicke ich nicht aus der Burg raus. Der Typ, der hat mich gerade verraten. Komm, er aus der Burg raus. Leon haben wir eine Abtei. Das ist auch nicht so schlecht. Und in Leon produziere ich einfach hure viel Militär. Ich weiß auch nicht, wieso. Schick doch die mal die Fronten runter. Die Front meinst du, ja. So ist nichts. Ich tue mal den. Wem stehe ich gegenüber? Ein bisschen mit. Ein bisschen so eine Fußarmee mal. Befehle? Ja, kannst echt. Ah. Nein, die sind nicht gut. Gut, dann schicken wir mal da hoch. Schlage das Lager auf, Herr. In Paris sind es nicht gut, Leute. Sollen wir da so einen grossen Markt? Nein. Vielleicht Ortswache? Nein. Komm, machen wir noch ein bisschen Schütze da. Bei Dijon machen wir schon etwas. Mehr als genug. Das. Du weißt, die vielen Reiter, die wir haben, wir können wirklich gerade alle fertig machen da. Damit da ist auch nichts mehr. Ungarn und Türkei haben einen Krieg, okay. Venedig und Byzanz, eh, die ganze Ehre euch. So, Gott ist jetzt greifen wir einmal vor. Direkt angreifen, dann können sie nicht noch mehr Truppen produzieren. Ja, aber sie könnten dort drinnen eh nichts mehr machen. Armee meldet sich zur Belagerung. Ja, stimmt, eigentlich könnten wir es gerade angreifen. Komm, zerstören wir einfach voll ihre Mauern. Alter, der hat aber auch ein paar Sternchen da, dein Kollege. Aber ich befehle es. Dann spielt es eigentlich keine Rolle. Oder? Dann hätte ich jetzt eher eigentlich einen Vorteil, wenn ich es würde stehen, eben, dass ich mehr kann aushalten, bis er stirbt oder so. Ja, super. Ich habe keine Lust auf Nacht und Nebel. Ja. Danke. Denkt an eure Ziele, sollte die Siedlung einnehmen und nicht zerstören. Nein, da reden wir noch drüber. Ich die Siedlung will nicht zerstören. Vielleicht. Das. Das ist gerade vor der heiligsten Stadt. Nein, vor Rom stehe ich noch nicht. Wo, das ist Rom. Das ist Florenz. Du stehst vor der Metropole, von Ja. Florenz. Also, hey, schau, mein, glaube ich, ist auch nicht so schlecht, mein General. Das ist, glaube ich, der von der Schlacht um Mailand, der noch übrig ist. Ja, und da ist noch der Rest von der Kavallerie, den ich dort so massig verloren habe. Mehr oder weniger. Jetzt müssen wir es so machen, alle Herr der Ringe, wo einfach so eine riesen fette Kavallerie kommt, dö, dö, und einfach reinrennt und alles fertig macht und sich so im Weg stellt. Dann stellen wir die noch so auf. Ja, ich würde sagen, die sehen auch nicht so wenig hart aus. Also nicht im Vergleich zu denen natürlich. Infanterie. Die nehmen wir noch zusammen. Kanone bleibt da. So. Oh. Auf Tor. Fuck. Nein, ich will zuerst alle Belagerungstürme, sonst greifen sie dich nachher noch an. Aber ich bin genug weit weg, sie können mich nicht abschiessen von da hinten. Die sind aber ziemlich weit verstreut da. Ihre Einheiten, Mensch. Mhm. Dass die so viele Belagerungstürme können benutzen. Ah, du meinst die da, ja. Ja, also eben da die Abwehrtürme. Mhm. Oh! Jetzt musst du aber die Türme zerstören, sonst schiessen abartige Einheiten ab. Aber schau, du siehst, die sind ein bisschen erfahren schon, mit zwei Schüssen geht's durch. Die anderen schiessen ja immer, daneben. Die können jetzt verdammt gut Ziele fangen. Ist chillig. Oh, jetzt kommen jetzt, nein. Jetzt müssen die päpstliche Garde gerade so runterfetzen mit der Kanone. Was, die kommen raus? Die kommen raus. Die kommen raus. Jetzt schiessen wir voll durchs Tor denen und dann gehen die Köpfe weg. Sollen jetzt doch rauskommen? Kommt Leute! Spanier, Attacke! Ein bisschen daneben. Ja, beide. Schiess lieber auf die Türme. Ich würde auch sagen, es ist ein bisschen grösseres Ziel. Wobei, wenn der Papst steht, das Gefühl hat, man muss mich angreifen. Viel Spaß beim Sterben. Wenn da so ein paar Schützen auf alles schießt. Jetzt kommt es. Ja, das sind Langbogenschützen, Freilandbogenschützen. Die kannst du eben als Söldner anheuern. Das sind alles Söldner, die ich kann. Ich kann verdammt viele Söldner fangen. Schau, das ist ein Söldner, das sind alles Söldner, das ist ein Söldner. Ich produziere eigentlich fast keine Einheiten mehr, eigentlich, sondern nur so Söldner da in Italien. Das geht viel schneller und sind eigentlich viel stärker. Viel stärker? Also die schon. Ja gut, die jetzt. Frankreich kann die massenhaft produzieren. Ja, Frankreich existiert aber in der nächsten Runde nicht mehr. Sie haben eben noch die eine Siedlung und die ist dann weg. Ausser sie haben irgendwo keine Ahnung noch etwas Kleines. Ich kann keine Türme angreifen. Bombarden! Boom! Und da war schon neben gewesen. Ja, irgendetwas brennt jetzt glaube ich dort hinten. Die Ratskammer, ist egal. Was auch kannst du machen, ist in die Mauer schiessen, wenn sie einstürzen, gehen verdammt viel drauf. Mhm. Voll. Ah, da sind ja Leute drauf! Ja, da kannst du reinschiessen. Ja, schiessen wir voll drauf auf die Mauer, das wäre noch. Da gehen abartig viel drauf. Voll. Jetzt schiesse ich mal da auf die Mauer. Dann geht die ganze Mauer zusammen und dann sind sie weg. Darum produziere ich immer irgendwie so 7 Treiböcke. Musst du dir vorstellen, wenn du so eine Armee Treiböcke hast, kannst du belagern. Mhm. Bombarden! Angriff! Oh shit, jetzt läuft die Zeit, stimmt. Irgendwann muss ich dann noch reinsäckeln und alle umbringen. Aber bis jetzt haben wir noch ein bisschen Zeit. Nicht schlecht. Oh. Ciao, Florenz. Ich würde sagen, die Stadt gehört eigentlich schon uns. Schau dir das an, wie das Reis geht. Das ist einfach chill, wenn sie jetzt schon wieder einstürzt, so auf dem Gewicht der Leute, die draufstehen. Come on! Schieß doch voll nochmal rein. Yeah! Jetzt beim nächsten geht sie kaputt. Mhm. Jetzt muss ich schnell noch etwas ausprobieren. Spieloptionen. Kamera. Rotationsgeschwindigkeit. Kamera einschränken, weg. Jetzt kann ich nämlich überall schauen, Spion. Ja? Ja? Das habe ich rausgefunden. Sind die Leute nicht durchgezogen? Nein, aber jetzt schiessen wir auf die da rein ein bisschen. Wobei, wir schiessen auf die. Wir schiessen auf die. Ja, okay, das machen, dann hast du wenigstens. Schiessen wir auf den Bauernhof. Ne? Also es ist zu geil, weißt du, wenn die Leute quasi können durch die Bresche nachher jumpen, weißt du, wenn es in Bresche so aussieht. Oh, schau, sind doch ein paar draufgegangen. Ja, wenn nachher die Bresche so wird aussieht und meine Leute klettern einfach so drüber und würden runterkommen, das wäre jetzt hure geil. Aber schau mal die Noobs an, da sehen alle gleich aus. Nein, der hat den Kopf. Ja. Wo hat denn der jetzt auch nicht getroffen? Seit ewig zum Aufnehmen ist das schon mal aufgefallen. Ja. Zeit mehr. Ist gleich. Ich kann es ja schneiden nachher. Nein, voll. Aber die Mauer steht immer noch, du hast sie noch nicht ganz zerstört. Aber sie können nicht mehr drauf. Soll sie doch noch ein bisschen stehen. Ja, so ein bisschen steht noch. Das ist ein Fenster. Boom! Wo ist... Ah, da, schau. Oh, und der Turm auch noch geht. Also, Ja, ich weiss, es geht langsam rein. das Gefühl. Auf Oder der ich würde Seite. auf den Papstgarten noch schiessen. Aber ich wollte schauen, dass die Mauern zusammentatscht, weil Dann müsstest du aber da haben sie nicht mehr so viel. von unten dran schiessen. Schiessen die langsam. Warte, wo ist denn das jetzt eingeschlagen? Ah, da, eben. Machen wir ein bisschen schneller, dann müssen sie die Mauern kaputt machen. Und dann, wenn die zusammenbrechen, dann greifen wir an. Kann die überhaupt einstürzen? Sieht nicht so aus. Sie müssen eigentlich schon lange weg sein, oder? Wir sind durch die feindlichen Mauern Immerhin. in die Bresche für Ruhm und Sieg. Jetzt schiessen wir da hinten noch. Das ist aber geil, ein Treiböck schiessen. Also. Ja, oben nur, gell? Du kannst über die Mauer auf die andere schiessen, das ist geil. Kann ich jetzt... Es würde mich jetzt verdammt wundern, ob ich da kann grad durchschiessen kann. Oh! Die Leibwache des Generals, jetzt ein Samariter. Ist das die Papstgarten? Nein. Mhm. Da ist aber die Schweizer. Ah nein? What the fuck? Doch, da ist Schweizer Garde. Schweizer Garde, nein. Oh, schau, ich hab voll im Treffen gelandet. Gerade 5 sind draufgegangen. Hä, Noobs. Ah, weißt du was, komm, jetzt langt's. Jetzt tun wir stürmen. Wobei, du machst noch schnell die Türen kaputt. Wenn die Türen kaputt sind, dann stürmen wir. Wie viel haben die noch? Ich weiss nicht, wie viel Prozent die noch haben. Du solltest eigentlich mit der Kanone von vorne drauf zielen, dann solltest Ja. du dran. Aber das ist eben nicht. Ah, jetzt Eben, einer ist weg. Was meinst du? Schaffst du das? Ich würde schon sagen. Ah, ist schon weg. Die Kanone kann man da drauf schiessen. Die hinten ist nicht mal eine. Ich glaube, ich mache da noch eine Bresche rein. Ja, da drauf stehen keine Leute, das ist nicht lustig. Alles zum Reinstürmen und kann ich Ah, von das ist hinten. von drei Fronten. Warte, den mache ich auch nicht kaputt zuerst. So, wobei ich glaube, ich schiesse gleich noch da drauf. Während der Belagerung noch. Jetzt kannst Gut, du schiessest da drauf. Leute, ihr könnt noch ein bisschen weiter postieren, dass ihr nicht gerade drauf geht. Es werden wahrscheinlich einige von uns drauf gehen an dem Tag. Nein, stopp. Stopp, zack. Ane. Dann rennen die wie blöd. Zum die abschiessen, so. Dann die. Ihr säckelt rein. Ihr säckelt da rein. General, du bleibst da hinten, du bist mir zu wertvoll. Vor allem der General. Du rennst rein. Die schiessen. Ihr schiesst Brandpfeil. Kanone schiesst auf den Turm da hinten. Angriff! Dismiss! Der hat die Kanone schon bald verloren. Rugby! Der General von ihnen hat Rugby! Na, zack, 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 zack. Zack. Jetzt komm ich rein da. Nö, nö. Was läuft? Okay, kommt jetzt jemand zurück. Oh, schau, jetzt komm ich rein. Uah. Der Chef für den General. Il Chef. Und die säckeln da rein. Uah. Jetzt kannst du sie von hinten. Von der Seite Ah, da ist Papstgarde. sollen's. Schau, da drücken wir rein. Wir haben einfach zu viele Leute da. Die schaffen es gar nicht. Das ist die Schweizer Garde. Mhm. Und da schaust du, die Leute, die am Boden liegen, sind eigentlich nicht vor allem meine, sind vor allem ihre. Ja, mit was kommen sie auch? Mit Pariser Armbrustschützen. Mhm. Und päpstliche Garde. Ja gut, die auch noch, aber am meisten sind Schau, die sind weg. die sind ja runter, das sind die, die Ja, voll. Und da stehen wir einfach und kämpfen. In your face. Soll ich mich langsam da zurückziehen und dann, wenn sie sich zum Zurückziehen sind, wenn die vorkommen, reite ich rein. Kannst du eigentlich machen. Oh, schau, die schiessen dann mit Luke jetzt rein, geil. Ja, aber schiessen vor allem auf deine Leute. Mhm. Gut. Wir stellen uns da auf.